John always plays the guitar on Mondays. My dog often sleeps on my bed. In diesen Sätzen verstecken sich Häufigkeitsadverbien oder auf Englisch Adverbs of Frequency. Welche Häufigkeitsadverbien es gibt und wie du sie benutzt, erfährst du in diesem Video. Viel Spaß! Häufigkeitsadverbien drücken aus, wie oft oder wie selten etwas geschieht. Schauen wir uns die wichtigsten Häufigkeitsadverbien einmal an. Always, usually, often, sometimes, never. Es gibt natürlich noch viel mehr Häufigkeitsadverbien. Ein paar haben wir euch aufgelistet. Pausiert am besten kurz das Video und schaut euch die Liste einen Moment lang an. Häufigkeitsadverbien sind Signalwörter für das simple Present. Sie werden im englischen Satz vor dem Vollverb eingesetzt, was wir an den Beispielen vom Beginn unseres Videos sehen. John always plays the guitar on Mondays. Play ist in diesem Satz das Verb. Durch das Hinzufügen des Adverbs always drücken wir aus, dass John montags immer Gitarre spielt. Machen wir direkt weiter mit dem zweiten Satz. My dog often sleeps on my bed. Wie lautet das Verb in diesem Satz? Genau, sleep. Das Häufigkeitsadverb often steht daher vor sleep. Aber Achtung! Wenn ein Satz kein Vollverb beinhaltet, steht das Häufigkeitsadverb hinter einer Form von to be. Ein Beispiel hierfür ist Luke is always nice to his sister. Das Häufigkeitsadverb always steht hinter der Form von to be. Schauen wir uns zum Schluss noch ein paar Übungsbeispiele an. Wenn ihr möchtet, könnt ihr das Video pausieren und versuchen, die Sätze ins Englische zu übersetzen. Achtet dabei besonders auf die Stellung des Häufigkeitsadverbs im Satz. Fertig? Dann schauen wir uns nun gemeinsam die Lösungen an. Jenny trägt in der Schule immer ein blaues Kleid. Das Häufigkeitsadverb ist hier immer. Wir übersetzen es ins Englische mit always und erhalten den Satz Jenny always wears a blue dress at school. Weiter geht's mit dem zweiten Satz. Wir gehen manchmal zum Schwimmbad. Das Häufigkeitsadverb manchmal lautet auf Englisch sometimes. We sometimes go to the swimming pool. Und noch der letzte Übungssatz. Tom ist oft müde. Aufgepasst! In diesem Satz gibt es kein Vollverb. Das Häufigkeitsverb wird daher hinter die Form von to be gesetzt. Tom is often tired. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne eine positive Bewertung da und abonniert den Kanal, um keine weiteren Videos mehr zu verpassen.